Moin, Bo hier für Drumtrainer Online mit dem nächsten Quicklick bzw. Quick Groove namens Linear Groove. Mir ist kein besonders spannender Titel eingefallen, deswegen einfach nur It is what it is. Viel Spaß damit. Wie ihr auf dem PDF vielleicht sehen könnt, habe ich Version 1 und Version 2 hingeschrieben. Das Ganze ging bei mir damit los, dass ich mit diesem Groove rumgejammt habe und habe den irgendwie festgesetzt und dann habe ich gemerkt, dass ich ein und dieselbe Variation irgendwie immer wieder spiele und das Ganze sozusagen zweitaktig, wenn ich es in Sechzehntelnoten betrachte, angelegt habe. Und deswegen gucken wir uns jetzt mal die beiden Versionen an oder die beiden Hälften des Ganzen. Gucken wir uns also das Sticking für den Ursprungsgroove sozusagen mal an. Da haben wir auch schönen Backbeat auf der Taktmitte, auf der Zählzeit 3. Das Ganze geht los mit Bassdrum, doppelrechts auf der Hi-Hat, doppellinks als Ghost Notes auf der Snare, wieder zwei Bassdrums und dann die rechte Hand auf der Hi-Hat. Dann kommt der Backbeat mit links auf der Snare, der angekündigte. Das ist Zählzeit 3. Dann haben wir wieder doppelrechts auf der Hi-Hat, noch eine Ghost Note mit links, zwei Bassdrums, rechts, links. Und die letzte linke Hand wahlweise spiele ich als Ghost Note auf der Snare, manchmal auch auf der Hi-Hat. Das Ding erstmal in langsam als Sechzehntel klingt dann so. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 1. In dem zweiten Teil bleibt relativ viel gleich. Es geht also nach wie vor los mit Bassdrum, rechte Hand zweimal auf der Hi-Hat, dann zwei Schläge als Ghost Notes mit der linken Hand auf der Snare, zwei Bassdrums und dann ziehen wir den Backbeat vor von der Zählzeit 3 auf die letzte Sechzehntel von 2, also Snare-Akzent mit der linken Hand. Dann kommt auf Beat 3 die rechte Hand auf der Hi-Hat, doppellinks mit der linken als Ghost Note, rechte Hand Hi-Hat und der Rest bleibt dann wieder gleich. Bassdrum, Bassdrum, rechts, links. Dadurch haben wir also den Backbeat um eine Sechzehntel nach vorne gezogen und das ist eine ganz coole Variation. Im gleichen Tempo wie Version 1 klingt das dann so. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Und jetzt mal beide Versionen nacheinander, also das Ganze als zweitaktiger Groove, dann hört man noch besser, wo der Unterschied da genau ist. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1. Konnte man jetzt, glaube ich, ganz gut hören. Jetzt das Ganze auf Tempo bringen und fertig ist der Linear Groove. Ich spiele das Ganze jetzt nochmal vor, indem ich im Prinzip das Tempo verdoppel. Ich bleibe in dem gleichen Tempo wie gerade, spiele dieses Ding jetzt aber mal als 32. Groove. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4.
Jo, das war es also mit dem diesmaligen Quick Lick, Quick Groove, wenn man so will. Mal ein linearer Groove und nicht so ein schneller, höher, weiter Fill war vielleicht mal eine willkommene Abwechslung. Wenn dem so war, lasst es mich gerne wissen, dann kann ich in Zukunft ein bisschen mehr in diese Richtung vielleicht auch was machen. Also, ich verabschiede mich bis zum nächsten Quick Lick. Bis dahin, ciao.